Morgen. Ich versuche mich da mit einer weiteren Runde Dingsbums da, Rocket, irgendetwas, City, Zeugs. Ich kann jetzt da, wenn ich das richtig sehe, irgendeinen befördern. Ah, da kostet noch Geld, der zu befördern. Also auch, hä? Mit dem auch befördern. Befördern. Wir machen es das wieder. Ich kann ihn entlassen, ich kann ihn prüfen. Und ich tue ihn jetzt befördern. Keine Ahnung. Für Aktion A, für Aktion halten. Ah, das hat mehr Gesundheit. Sehr schön, okay. Meine Ziele, alle Rivalen ausschalten oder alle Gebiete erobern. Hier kann ich Geld verdienen, Kredit aufnehmen, kann nichts verkaufen, Gefolge. Ja. Karte. Wo bin ich? Was mache ich? 31 von 31 Soldaten. Angriff auf Gebiete, Angriff auf Gebiete. Ah, wir gehen da mal Richtung Khan, oder? Angriff auf Gebiete. Neue Soldaten, Gräber, Fahrer. Bereite den Angriff vor. Also, wie viele Soldaten haben sie? Ja, wir nehmen einfach alle mit, oder? Kostet das dann? Ah, das kostet doch mehr Geld. Dann nehmen wir 15 mit. He? Sehr bescheiden, Gangs ja. are tearing this town apart, y'all. Riders. Bunch of pussies on bikes. Ah, okay. Come out, swine! Use your speed, goddammit! Put 'em where they belong! Das ist so ein Messertyp. Yes! Let's run up the fucking score on these pussies! Schießt wieder mehr. Where's Captain Dickless, huh? Gebiet wurde gewonnen. Yeah! You're in the shit now, bitch! Gut. Also erfolgreich ein Gebiet eingenommen, sehr schön. You teach the other crews not to fuck with me and my team. Oh, 4 Soldaten sind gestorben. Jetzt kann ich das hier das nächste Gebiet noch reinnehmen, oder? Bereitet Angriff vor. Ah, wir nehmen wieder 15 mit. Ich hätte mal gerne noch so einen Einbruch wieder gemacht. Keine Ahnung, was ich das mache. I'm about to kick off another attack. Cons, drunk-ass punks. I ain't worried. Who is it? Ja, da ist Schrotflinte unterwegs. Must knock them on their asses before the cops roll in. Do you hear me? I'm gonna fight you! Uiuiui. Come out! I know you're there! Their captain's charging in. Take his ass out. That's Oh. right. Our motherfucking house. Fight like hell, baby, and this turf's ours. Hat mich Kicking gehauen. Ass and taking names. Move! Smash him to gut. Ah. Trotzdem erfolgreich. You teach the other crews not to fuck with me and my team. Schon die sechs Soldaten verloren. Okay, das klingt doch mal spannend gut. Wähle deine Freischaltung. Waffenskin. Boss aussehen? Nee. Mucki-Booster. Ja. Da muss ich auch wieder haben. Ich möchte gerne mal irgendeinen. Kann ich das schon wieder rein befördern? Gut, befördern wir mal das Mädchen. Ah, da kann ich auch noch befördern. Okay. Gut, Ziele. Okay, what do we got here? Let's get a goddamn goal. Nein, ich will nicht mehr Ziel. Ich würde gerne irgendetwas. Polizei überfallen. Wenn wir hier weiterfahren, Soldaten anheuern. Oh, ja, nur noch 5 von 25. Okay, müssen wir mal Soldaten anheuern. 11 von 31. Riverside. Angriff auf Gebiete. Ich muss auch mit dem weiterfahren. Nehmen. Oh, ich kann nur 11 mitnehmen. Ah, ich habe nur 11. Oh, jetzt habe ich Geld. Ich kann es nicht angreifen, weil ich zu wenig Geld habe. Okay. Entwenden Kahns Beute. Hohes Risiko. Polizeiüberfall. Moderates Risiko. Ja, Mission planen. Wir machen doch noch so eine Mission. Also wir nehmen mit den da. Wir nehmen mit, habe ich jetzt vorhin befördert. Wir nehmen mit den da. Wir nehmen mit den da habe ich schliesslich befördert. Gut. Meidet die Polizei. Wo muss ich denn her? Hold on. Ah, das Das wird auch nicht funktionieren, wie ich es gerne hätte. Also ich muss dort die Waage stellen. Hey! On the There's a goddamn situation ground! here. Send backup. Ah, shit. Bot hurt. Stay focused. You can still accomplish your mission. They've called in a SWAT team. You need to pick up the pace. The authorities are inbound. Entering the security area. This money for us! Move! Time to leave. Do not risk taking fire. Let's get! Finish bagging! Okay. Beware. Incoming specialist vehicle. Entering the All right, security Aber die area. Jungs, watch for the van! hau ab. Shit, I'm down over here. He's down. Mono down! Reloading! Stop crying, get up! You have a vehicle full of SWAT arriving. Getting on the inbound van! Okay, Tasche werfen. That's one. Wieder an der anderen Seite draufgestellt. In. Let's move. Five. Six. We are taking losses. Swapping mags! Goddamn! You have a vehicle full of SWAT arriving. Schon wieder einer da. Hey, They are waiting for reinforcements. Push them now. Aber die Jungs, einsteigen. Erfolg. Ja, aber nur ganz bedingt. He. We run this motherfucker. Okay, fortsetzen. Der Druck steigt jetzt. Jetzt kann ich das Gebiet hier angreifen, oder? Jetzt habe ich ja genug Geld. Jetzt kann ich auch 11 Soldaten mitnehmen. Machen wir das noch, dann ist der Tag etwa fertig. Cities are on fire. Cops are fucked. The only good rider's a dead one. What is it? We hustle in, smash these fucks, and we're gone. You were ever born. Don't test my patience. Looks like a tie game, but we can take 'em. Oh, da ist ein Probe da. He? Kicking ass and taking names. You know why we won? 'Cause we're the better fucking team. Uiuiui, das war aber knapp gewesen. This is my fucking turf. You hear me? Ah, schon wieder fünf von meinen Soldaten verloren. Aha, was ist jetzt das? Waffenskin. Ranger. Oh, das klingt gut. Selten Teammitglied Jupiter. Nein, der da hier. Also jetzt haben wir kein Geld mehr, wir haben keine Armee mehr. Was ist mit meinem Team? Ah, das ist ja auch ein bisschen kaputt. Hä? Da der Ranger, den ich freigeschaltet habe. Oh, der kostet mehr, als das ich habe. Firestarter, Slinger, Jackal, okay. Den müssen wir auch mal den Tag beenden. Kommen wir dann ein anderes Mal wieder zurück. Wenn der Tag beendet, wenn ich das Video beenden. Gut, tipptopp. Merci vielmals fürs Zuschauen.